Hallo zusammen. Willkommen in Japan. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Schulter. Enrique Bernoldi wurde angerempelt von Sato. Enrique Bernoldi hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Bernoldi fährt an die Box. Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Irvine ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Button ist jetzt Neunter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Jordan steht an der Box bereit. Sato wurde angerempelt von Coulthard. Sato hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Kimi Räikkönen ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Button ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Sehr gut, das war David Coulthard. Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. McLaren steht an der Box bereit. Irvine ist jetzt Fünfter, direkt vor dir. Du bist jetzt Sechster. Button ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Boxengasse. Jordan steht an der Box bereit. Takuma Sato fährt an die Box. Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. BAR steht an der Box bereit. Jaguar steht an der Box bereit. Renault steht an der Box bereit. Toyota steht an der Box bereit. Jacques Villeneuve fährt in die Boxengasse. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Irvine ist jetzt Fünfter, direkt hinter dir. Sauber steht an der Box bereit. Minardi steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. Nick Heidfeld fährt an die Box. Ferrari steht an der Box bereit. Alex Young fährt in die Boxengasse. Williams steht an der Box bereit. Michael Schumacher ist jetzt an der Box. Montoya fährt an die Box. Jordan steht an der Box bereit. Giancarlo Fisichella wurde angerempelt von Massa. Montoya ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Massa ist jetzt Fünfter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Fisichella fährt in die Boxengasse. Jaguar steht an der Box bereit. Toyota steht an der Box bereit. Pedro de la Rosa fährt an die Box. Allan McNish fährt in die Boxengasse. Ferrari steht an der Box bereit. Barrichello fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Michael Schumacher hat die Führung übernommen. Sauber steht an der Box bereit. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 3 Sekunden etwa 5 Sekunden hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. Mark Webber fährt an die Box. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Villeneuve ist jetzt Fünfter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Barrichello hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Villeneuve ist jetzt Fünfter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Michael Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Vierter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Montoya kollidiert mit Mark Webber. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Villeneuve ist jetzt Fünfter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Villeneuve ist jetzt Fünfter, etwa 25 Sekunden hinter dir. 25 Sekunden hinter dir. Reifenlärmer runter. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 30 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Villeneuve ist jetzt Fünfter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Runde. Michael Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Ferrari steht an der Box bereit. Rubens Barrichello fährt an die Box. BAR steht an der Box bereit. Villeneuve fährt in die Boxengasse. Jordan steht an der Box bereit. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Villeneuve ist jetzt Fünfter, direkt hinter dir. Giancarlo Fisichella fährt an die Box. Sauber steht an der Box bereit. Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Heidfeld fährt in die Boxengasse. Toyota steht an der Box bereit. McNish fährt an die Box. Minardi steht an der Box bereit. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Irvine ist jetzt Fünfter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Alex Young fährt in die Boxengasse. Michael Schumacher ist jetzt an der Box. Williams steht an der Box bereit. Montoya fährt an die Box. Jaguar steht an der Box bereit. Renault steht an der Box bereit. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt die Boxengasse. Minardi steht an der Box bereit. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Villeneuve ist jetzt Fünfter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Eddie Irvine kollidiert mit Webber. Irvine hat seinen Frontspoiler verloren. Jaguar steht an der Box bereit. Pedro de la Rosa wurde angerempelt von Heinz-Harald Frentzen. Heinz-Harald Frentzen hat seinen Frontspoiler verloren. De la Rosa fährt an die Box. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Villeneuve ist jetzt Fünfter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Jaguar steht an der Box bereit. Minardi steht an der Box bereit. Irvine fährt in die Boxengasse. Arrows steht an Fünfter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Villeneuve ist jetzt Fünfter, etwa 25 Sekunden hinter dir.